Hast mir tatsächlich ein bisschen etwas können beibringen. Auch wenn nicht vieles in meinen Kopf hineingeht, aber du hast es geschafft, mir etwas in den Kopf hineinzuhämmern. Ich kenne jetzt ein paar Unterschiede zwischen den einzelnen Teilen und so. Ich weiß sogar, für was das Wärmeleitmittel gebraucht wird und dass ohne das nicht gut ist. Ohne das macht schnell mal Kabum. Und Nein, nicht kaputt, sondern durchbrezeln. Ja eben, das ist Kabum. Dort drinnen macht kleines Kabum und dann brennt's und diese. Und ja, das sind so ein bisschen die Sachen, die ich so langsam aufgenommen habe. Aber sonst verstehe ich immer noch nicht viel. Aber ich schätze mal, sehr viele von meinen Zuschauern werden da wahrscheinlich viel Ahnung von PC haben und das auch sehr interessant finden, wenn du ihnen ein bisschen von deinem PC erzählst und so. Darum stört mich das überhaupt nicht. Einfach eben für dich als Info. I don't Das get it, weiß ich. but my Zuschauer. Das weiß ich, aber das ist kein Problem. Super. Wie hat man früher Sklaven die Sprache beigebracht? Indem man die ganze Zeit mit der Sprache geredet hat. Genau. Und dadurch Oder fällt sie ihnen dann das. eingeprügelt hat. Ja, genau. Und ich Wie mache ist das dein auch. Name? Kinta Kunte. Wie ist dein Name? Kinta Kunte. Wie ist dein Name? Tobi. Haha. Genau, ich mach's aber auf der nette Art bei dir, indem ich die ganze Zeit erkläre, was für was ist. Und irgendwann bleibt das hängen. Das ist so, das ist so. Aber nach wie vor, ich werde dann dich mitnehmen, sobald ich meinen Laptop gang hole. Ah, Das traue ich mir selber noch nicht zu, dass ich die richtige Entscheidung treffe. ja, Weil das ist das kein Ding Stress. muss laufen und das muss einiges können vertragen. Ja, das ist kein Problem. Es Voll. kommt auf an, da beim Laptop an, ah, mein Kopf, beim Laptop halt, welche Sachen willst du haben, was für einen willst du haben, aber das kommt dann Voll, für voll. später. Ja, eh. So, und Leute, ich würde sagen, herzlich willkommen, ihr kleinen Bitches, was geht? Wir sind wieder mal da online mit dem Mumubi GTA 5. Und es wird wieder abgefuckt. Ja, Leute, ich verspreche es euch, es wird wieder scheiße werden. Wie immer. Es wird völlig behindert. So, also, freut ihr euch schon drauf? Super, ich mich nicht. Go, go. Also, XA21 müssen wir nehmen, hä? Ich sag, was für ein 20? XA21. Ja, okay. Wegen? Das will er von uns. Die Map heisst so, XA21. Okay. Oh fuck, ich bin auf die falsche Seite gescrollt. Der ist da Ich weiter habe hinten. aber nur der XA21 eigentlich nicht getuned, die andere ist eben schon. Aber egal. Ja gut, warte, dann nehme ich meinen auch untuned. So. Gut. Mache ich normalerweise auch nicht so, aber so komm, heute machen wir die Ausnahme mal. Heute nehme ich mal einen untunten. Normalerweise habe ich ja so die Einstellung, Digga, ich habe den Scheiß gekauft, ich habe dafür Geld ausgegeben, Mann. Also fahr genau. Aber heute, bei dieser Map nimmt es mir jetzt mal Wunder, ob ich da mit dem Untunten durchkomme. Habe ich noch nie probiert. Sollte. Vielleicht, theoretisch. Ja, eigentlich, sie ist dafür gedacht, um mit dem Untunten durchzukommen. Ich habe schon mal den Dings verfehlt, das ist super. Keep Ups. on running, Mr. Money Man. Wie hat man nochmal Respawn? Mit Rüegli. Ah. Ich habe mir jetzt gerade überlegt, wenn ich dann einen genug starken PC habe, dann will ich ja auch da so Sachen wie GTA und so dort zocken, weil es dort halt noch andere Maps gibt als auf der PS. Geilere. Alter, das heißt, ich muss mir komplett wieder alles antrainieren, weil ich nicht mit der Tastatur klarkomme. Ja, wieso? Nein, kannst dir halt einen Dings holen. Einen Controller. Ja, I don't know. Ich Oder du kannst kann auch halt den nicht PS alle Spiele mit dem Controller zocken. Darum ist es vielleicht schon besser, wenn ich es mir antrainiere mit Tastatur. Oder du kannst halt da mit PS4 Controller an USB anbinden und gut ist. Ja, ich schau dann mal. Also Schick. probieren wird ich es zuerst sowieso mit der Tastatur. Mal schauen, wie das geht. Aber ja, sehr wahrscheinlich werde ich irgendwann wieder zurück auf den Controller wechseln. Ja, Ich bin es mir halt solche einfach Games, gewöhnt. ja, Ah, ficken nein! es gibt halt Games, wo nur mit Controller besser sind. Voll. Und ich finde, dass GTA einer von denen ist. Ja. Absolut innere Meinung. Zum Beispiel Monster Hunter World habe ich nicht mit Maus und Tastatur können zocken. Das ist unbrauchbar gewesen. Okay. Oh Scheiße, nein! Da wurde scheiß geile Hey, ich bin Scheißteil. gerade an dir vorbeigefahren. Yay. Ich habe dich noch gesehen, runtergefallen. Und das Wasser angenehm warm. Ich find's raus. Ja, eh. Nachher. Ich fahre noch ein bisschen um. Okay, shit, ja, aber. Nachher. Nachher. Wahrscheinlich ja wieder beim Blauen. So. Ich hatte eigentlich schon mit dem Auto und Ja. Fick dich. Das Auto sieht wie vom Cyberpunk der Caliburus. Okay. Das XR21. Der, wo ich dir ja geschickt habe, haben den schwarzen. Findest Ja, vor du? allem der Blöde Frage, Heckspoiler. findest du? Klar findest du, sonst würdest du es ja nicht sagen. Vor allem der Heckspoiler geht genau gleich auf, sozusagen. Huh, Röhrenwechsel. Ah, ich vergiss, dass man da mit der Nein! Sicherheit bist runtergefallen. Ja, Aber du hast den damit. Checkpoint von da oben schon. Nein. Okay. Ja, du fährst lang. Also gut, es geht. So lang jetzt auch nicht, aber es kommt dir lang vor. Mach kein Scheiß, du fucking Auto, Mann. Gut. So. Ja, denkt Oh, jeder Mann. dazu mal ein bisschen einstimmen, oder? Und nachher machen wir noch die Map von mir, die du noch nicht ausprobiert hast. Ah, doch, hast. Voll. Meinst du die, wo ich 7 Stunden dran Nein, war? nein, die andere, die andere. Okay, gut. Hab wieder mal Bock auf die. So. Du. So, komme ich da wieder zum Röhrenwechsel. So, Super. Jetzt unten durch, ja. jetzt wird grün. So. Nein, das habe ich vergessen. Ah, wie mies. Back to start. So, violett. Ja, jetzt wird's dann bei dir auch schwerer. Ja. Wieder blau. Geil. Und runtergeflogen. Über den Rand. Ja, dort hinten ist's böse. Und es geht Hey, böse weiter. ich hätte müssen ein bisschen langsamer werden dort. Ein bisschen, bisschen. Ja, dort geht's ja nachher so steil runter, oder? Mhm. Und wenn du dann dort durch bist, dann kommt so ein Röhrenwechsel und nachher musst du dann schauen, dass du knapp über das Schild drüber fährst. Merk dir das einfach. Knapp über das Schild drüber. Ich werde es versuchen. Wenn ich mal mich. Ah, Ficke! Ich bin beim Blauen rausgeflogen, Mann. I can see you. Hi, bye. Bist durchgeflogen. Ja, er hat nicht richtig wollen abbremsen. Wenn ich jetzt mehr abbremst hätte, wäre ich auch runtergefallen. Orange. Lol. Grün. Was ist los? Ich habe getan, shitty fuck. Bin irgendwie so überdreht auf dem Wallride. Ja, Na, ja. Wenn du zu schnell wirst, dann. voll. Ich schwör, die Farben sind so hell, dass die dich auch halb verwirren. Orange Oh, oder blau. pink. Sag, ich bin schon wieder auf dem Weg, ja. Habe Ja, ich gesehen, wie du weiß. gehst blau. Oh, fuck, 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 fuck. Überdreht. Ah, scheiße. Ja, wird schon. Ja, eh. Ah, wenn ich bei Cyberpunk gelernt habe, fahren. Ist aber so. Cyberpunk ist fahren gefühlt wie Anfang vom GTA 5 gemischt mit das Fahrerverhalten, Fahrphysik vom Ghost Recon, Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands. So beschissen ist das Fahren dort. Und irgendwann hast du drei Augen für raus. So, jetzt aber führen und der Luftwechsel. Ich kann dort jetzt alle Autos kaufen und geholt, was man holen kann. Okay. Also fast alle, fast. Nur der Porsche fehlt mir noch. Ja. Panam habe ich jetzt beim zweiten Durchlauf verraten. Verdammt. Die hasst mich. Okay. Ah, kann passieren. Ich habe es nur wegen dem Auto gemacht. Ja, verstehe ich. Auto haben will. Und schon. Geil. Tiger haben mich gerade nochmal gerettet vor dem Überdrehen. Mann. Oh. Oh, Glück gehabt. Ich meinte, ich krieg ab. Nicht Ah, wieder scheiße, ich baden. bin aber. Ah, doch wieder baden. Ja, ich bin zu weit unten gewesen. Ja, wenn man stinkt, muss man baden, bre. Nein, ich habe mich in der Luft respawnt. Ich bin nicht Nein, mal du stinkst. Nein, ich stinke weiter. Ich verpeste die Luft. Ah, Diablo 4. Das wird auch geil, hoffe ich. Ja, hoffentlich. Alles, was bis jetzt rausgekommen ist, sieht besser aus. Wie es aussieht, will da Blizzard seine Fehler gut machen. Hoffe ich, dass sie es auch ernsthaft meinen. Ich schwöre, wir können das noch. Bitte vertraut uns noch einmal. Ja, ist ja nett. Und eben, das Einzige, was ich hoffe, ist, dass Outriders gut wird. Sonst Voll. nichts anderes. Ja, glaube ich. Das, Langsam hast du einfach keinen Bock mehr, Games zu holen. Ja, absolut. Es bockt einfach überhaupt nicht mehr. Nein. Assassin, hast du etwas erwartet, ist komplett anderes rausgekommen. Voll. Ist nicht schlecht, aber ist nicht das, was man erwarten wird. Anthem haben sie einfach aufgegeben. Mal schauen, was Ubisoft mit Star Wars machen wird. Bin durch. Endlich. Oh, Glückwunsch. Also noch nicht Eben. fertig, noch nicht. Nur die Stelle, die mich jetzt die ganze Zeit gefickt hat, bin ich mal durchgekommen. Ja, nein. Eben mal schauen, was Ubisoft mit Star Wars machen wird, was für ein Game herausbringt. Ja, wird eh wieder beschissen werden, Ubisoft halt. Nein, die haben schon ein paar geile Games. Ja, man muss schon Ja, sagen, doch, die ein haben paar schon ist eine gute. gute Aussage, ja. So, zwei, Ich drei, sage, ja. ja, doch ein bisschen mehr als zwei, drei, aber Geschmackssache. ja, das ist Geschmackssache halt, weißt. Voll. Die ersten paar Assassins sind Hammer gewesen. Nachher hat es irgendwie angefangen zu hapern. Eben da ist dann gerade wieder um die Geschmackssache, das ist jetzt halt nicht so mein Geschmacksassassin, das hat mir von Anfang an nicht so zugesagt. Aber so zum Beispiel Far Cry, finde ich hure geil, Alter. Ja, Far Cry. Oder Dings, For Trials Honor. Fusion. For Also Honor. überhaupt Trials. Hm, was? For Honor. Ist Ist auch nicht vom meins, Ubisoft. nein. Okay. Oh, Scheiße, Mann. Fick dich. Alter, ich bin gerade so ein gemütlicher blauer Wallride am Fahren, Mann. Easy lang. Ich komme nicht mal zu dem Rohr. Ja, das ist aber auch schwer. So. Ich hatte am Anfang da auch hure Struggle gehabt bei dieser Map. Jetzt Höchstwahrscheinlich, weil kennen du sie alle. ungetunte Auto hast. Voll, voll. So, ich habe den Checkpoint, der erste. Erster. Du meinst Ja. ja zweiter, dritter. Es hat neun Eben. Kontrollpunkte. Schon. Und eben, am Anfang hast du ja zwei. Also, ja, nein, ich meine der erste da auf dem Wallride. Na. Puh, weiter, weiter. What the fuck? Oh, das wird schmal. Scheiße. Ja, so schmale Shit ist nie so wirklich mies Wirklich Ding. deine Stärke. Second try, Bro. Second try. Ja, Glückwunsch. Oh, ah. Ah, da unten ist schon das Ziel. Ah, schade. Ah, schade, weiter zurückfahren kann ich nicht. Okay. Kommen Ganz zurück. Echt, schaffe ich das? Das dürfte klappen, oder? Ich habe nicht mal eine Wasserlandung, schön. Tipptopp, dann fahren wir da mal ganz hinterher zurück, so. Ma, fick dich. Oh. Ja. I believe I can fly. Nope. No, you can't. Doof. Fuck this shit, I'm out. Okay. Okay. Ah, da fängt das an. Ach so. Was suchst du da? Ich will grad zuschauen. So, jetzt kann es wieder ein paar Minuten gehen, bis wir ihn wieder sehen, meine lieben Zuschauer. Ah, Hallo da ist er schon wieder. Hoi. und tschüss. Tschüss. Mach's gut. Have a nice day. Wie bist du wieder da gekommen? Ich bin hinten aus so einer Röhre rausgesprungen, zurück zum Strand und dann alles dafür gefahren. Okay. Und fick die Hähne. Hallo. You can do this. You can do this. I believe in you. Maybe wenn ich da weg bin. You can do this. I believe in you. Ich hab gedacht, du kannst durch mich durchfahren, aber okay, dann nicht. Nein, ich bin Bist glaub zu fett. Sekunde, nein, ich bin eine Sekunde zu spät gestartet. Da wurde Respawn den Suche linker. Aber immerhin habe ich jetzt die Map mal so geschafft, wie man sie eigentlich sollte schaffen. Hä? Mit einem untunten XA21. Nicht mit einem voll auftunten Krieger oder so. Oh, nee, ja. Ja, ein bisschen Schlabber die Titten, ein bisschen Arsch ficken, dann ist der Tag gerettet. Und es wird nicht gebetet. Ich probiere es jetzt auch nochmal. Oh, wir fragen sie nochmal. Wir fragen sie nochmal. Mal schauen, wie weit ich komme. Orange. Fehlt da ein Lomé, Lomé Massage? Nur 5 Dollar. So. Gepinkt, Alter, gepinkt, wie Da pink. kann ich mal hinter mir. Jetzt will die eure Scheiße rühren. Oh. Und zu viel, zu viel, zu viel. Scheiße. Jetzt bist du da bei der Röhre. Luftwechsel. Ja. Ja. Fick. Also Röhrewechsel, genau, sorry. Ich habe Platsch gemacht. So etwas habe ich so oder so noch nie gemacht, also Röhrenwechsel. Also. Ah, ja. Was haben wir Ja, bis jetzt du. gehabt? Wallride unterwegs. Lernprozess. You can do this. Es ist ein bisschen nervig, vor allem, dass die Röhre so weit hinten ist, wenn du es noch nicht kannst, aber In my next life. Yes. Du musst einfach schauen, dass du relativ von unten anfährst, dass du gut kannst oben rüber switchen. Nicht irgendwie in der Mitte oben bei der Röhre stecken bleibst, weil du zu hoch angefahren bist. Mhm. Ja, beim ersten Mal, wo ich dort angekommen bin, bin ich zu tief gewesen. Jetzt bin ich irgendwo in der Mitte gewesen, glaube ich. Aber zu schnell nach links gedreht. Okay. All we need's a bag of weed to really get a kick. Und sobald ich mir dann endlich meinen Laptop geholt habe, müssen wir irgendein Real-Life-Video drehen. So einfach irgendein Scheissdreck, Mann. Wenn wir uns dann etwas einfallen lassen. Machst du gern Melonen mit Waffen kaputt? Dann noch nie. Dann wird's Zeit zum Ausprobieren, oder? Das ist wahrscheinlich Freud Ninja auf Real Life. Wieso Ja, nicht? Mann. Ja, ich habe da noch so ein, zwei Schnittwaffen, die ich mal will ausprobieren so. Also wir müssen da im Fall nicht irgendwie 7 Stunden dran hocken, wenn du keinen Bock hast, gell? Nein, ich werde keine 7 Stunden dran hocken. Das damals ist halt auch, weil ich am Lernen. Ja gut, das Und zu damals viel ist deine Zeit kann. fucking erste Runde GTA 5 gewesen, Mann. Ja, und eben, ich sage ja, das ist etwas gewesen, was ich auch unbedingt will machen und weil ich zu viel Zeit hatte. Ich schwöre, Alter. Ich hatte so viel Zeit gehabt, was erwartest du? Und eben halt GTA allgemein erst einmal, also. Ja eh, Mann. Ja, und Ja, vor ich allem das ist ja krass gewesen, fertig dass du machen. dort dran geblieben bist. Also ich glaube, die meisten hätten einfach irgendwann gefunden, "Nö, leck mir am Arsch, ich quitte." Ja, so wie du. Ich weiß. Yep, bist nicht so Kannst gemein zu da. mir. Ist aber so. Das ist nicht mal eine Lüge. Mach. Mach das fertig. Fertig? Ja. Ah, ich keinen Bock zum weiter machen. Okay. Ja, ich habe auch nicht so viel Zeit. Ja. Wie spät haben wir jetzt? Ach Da muss so. ich go arbeiten. Ja, easy, easy. Dann tue ich da beenden. Dann schauen wir uns die nächste Map an. Wir So. versuchen das einmal mit dem geklauten Auto und Ja, eh, Alter. 18 Sekunden hast du noch. Ist egal, wie viel. Ja, und schon Ah, wieder. Respawn, schaffst du noch. Schön, schön, schön. Jetzt fast bist du im Ziel, fast. Nie beendet. Kommt noch, kommt noch. Ich glaube, die nächste Map, die ich baue, baue ich dann auch so einen Wallride, so einen Röhrenwechsel ein. Aber dort mache ich es dann so, dass ein Punkt relativ nah vorne dran ist. Was jetzt? Freies Modus anklicken. Super, super. Machst du gut. Es ist lernfähig. Alter, wo ist es? Corona, Mann. Also Covid und die ganzen Dinger. Weißt du, wie viele fucking Nvidia die RTX neue Generation 3080 kostet? 1500 aufwärts. Also 1400 aufwärts. Und die sollen theoretisch nur bei 700, zwischen 7 und 8 Lappen sein. Ja, war wohl nix. Ja, es ist halt auch, weil zu wenig Parts rum sind. Zu viel Nachfrage, zu wenig Lieferung. Ne. Ja, mit dem scheiß Covid hat jetzt halt jeder Zeit, um an seinem huere PC rumbasteln, Mann. Mhm. Hast du das gesehen, was die mit dem PS5 gemacht haben? Auf YouTube. Nö. Der Dr. Unboxing hat das gezeigt in einem von seinen Streams. Der hat den PS5 auseinandergebaut, sozusagen. Nur den hinteren Kühlkörper benutzt und ein komplettes Wasserkühlungssystem dran gebaut mit den Gehäuse. Okay. Das hat so geil ausgesehen. Okay. Aber auf der anderen Seite verstehe ich, wieso die das so billig gemacht haben, teilweise vom PS5. Oder halt Xbox, weil zu viel Wasserkühlung, das, jenes, pipapo. Wird dann auf Massenproduktion zu viel rauskosten. Dann könnt ihr es nicht für 500, 600 Stutz anbieten. Voll. Also für 500 Stutz, dann wäre das irgendwo bei 800.000. Nö, nö. Das ist nicht so geil. Ich muss sagen, wenn du Dings offen hast. Ja, ist am Laden. Ich sehe da gerade mal wieder so Vogelperspektive die Welt. Ah ja, etwas wollte ich noch schauen. Ich glaube, ich habe das heute noch gesehen. Wo ist das gewesen? GTA. GTA Online Mod wird offizielle Update und fixt die Ladezeiten. Ja, als ob. Tja. 70% schneller. Ja, klar. Könnte Komm, schon wer sein. wollen's verarschen? Nein, eh nicht. Ach, könnte aber schon sein. Nein, machen's Weil, nicht, ist Rockstar. sagen wir, sie haben es gemacht und was denn? Tja, dann könnte Schwein sicher auch fliegen. Nimm mal an, sie haben das gemacht und 70% schneller Ladezeit. Ja, safe, safe. Klar, voll. Ja, Alter, vorher wird Muspelheim zufrieren, Mann. Oder auftauen. Zufrieren und dann wieder auftauen, meinst du? Nein, was ist das andere gewesen? Helheim? Nein, der andere da von der Eistrolle. Niflheim. Ja, eben Niflheim wird auftauen. Ich schwör, Mann. Muspelheim zufrieren, Niflheim auftauen, Mann. Mach jetzt einen Switch. Hey, Was? Leute, ich weiß, wir haben immer so ein bisschen Stress miteinander gehabt, aber wenn wir vielleicht den Planet wechseln, bre. Warte kurz, ich muss mal hören, was die da sagen haben. Okay, also nicht Rockstar hat das gemacht, sondern ein Modder. Einer, der Mods macht. Ach so, na siehste. Also eben, Rockstar hat das nicht gemacht, so wie du es gesagt hast, aber Rockstar wird das ausnutzen, so wie ich gesagt habe. Gut, das sage ich nicht dagegen. Dass Rockstar ausnutzt, was es kann, ist klar. Dass es uns dafür bestraft, auszunutzen, was wir können, ist auch klar. Immer noch am Laden. Ja, ich hange im Ladebild. So von wegen schneller laden. Alter, tu mal was. Kennst du das, wenn du so voll unnötig auf dem Controller rumdrückst, wenn du so das Ladebild hast? Mhm. So, Kenne ich weißt du, von es früher. ist, als ob es etwas würde bringen, aber es gibt dir ein gutes Gefühl. Ich kenne das halt von früher, also wenn ich früher rede, halt auch von der alten Arbeitsspeicher, also Speicherplatz, die Harddisks und so von früher. Oh, es hat geladen, Bro. Es hat geladen. Ja, du bist ja fast 10 Minuten dran gewesen am Laden. Schön, Alter, schön. Oh, und ich kann irgendwie schwarze Fresse. Warum? Also, mein Taco. Warum? Ha Hat nicht oh, können, ich hat glaube, nicht, der Taco ist langsam alt. Der ist, glaube nicht mehr gut. Er setzt Schimmel an. Ich bin Schimmel-Taco. Bitte, don't look at me. I am ugly. So, mal schauen. Eins, Oh, zwei. Trittbein, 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 Trittbein. Disco Neun. Devil. Nicht mal 10 Sekunden und du bist schon da. I am Schön. here. Dafür ramm ich mir nicht immer, wenn ich aufstehe, erstmal ein Arschplug hinten rein. So, Was, so wie du? Okay. sagte ich nicht, du Honk. Ja, aber ich habe so gehört, dass Brauchst, du es na, du machst. brauchst bessere Dis für das. So, jetzt muss ich mal schauen, welcher von den Autos ist überhaupt gut gewesen zum Dingseln, zum Fahren. Ich habe keine Ahnung mehr. Der Trucks ist, glaube ich, gut gewesen, oder? Voll, voll. Krieger hast nicht, oder? Klar, ist das später rausgekommen? Ja, Nein, den habe ich nicht. okay. Nero, Nero Custom, Osiris, Penetrator, Reaper, SC1, Sultan, Taipan, Tempest, Tesseract, Turismo, Tyrant, Wagner Vision, Baltic, Scheiße, da, Trucks. Ah, das ist Blut, kein Schimmel, okay. Ja, das ist. Bin ich nicht da bei dem 7 Stunden dran gewesen? Nein, du bist bei der anderen 7 Stunden dran gewesen. Okay. Bei der mit dem komischen Dings, wo du dich da musst in die Röhre runterfallen lassen und dann den Loop hinaus machen. Keine Ahnung. Ja, ah, zu viel. Erstmal gefailt. Und wieder gefailt. Nobody move, nobody get hurt. Ah, come on. Hurensohn. Ja, lol. Wie in so ein Sprichwort. Lach die Nachbarn nicht aus, sonst passiert dir genau das Gleiche. Nein, komm on. Ja, nein, ficke. Ja, zu tief. Scheiße, Alter. Wo? Nein. So. I did it. GZ. Gracias. Und schon. Ah, Da glaube ich. So. Yeah. Das, was ich da schade finde, dass man nicht aus dem Fenster rausfliegen kann, wenn du dich verdammt krass irgendwo reintätschst. Das ist, glaube ich, beim letzten Teil, beim Vieri so gewesen. Oh, das weiß ich nicht. Ich habe das Vieri nicht wirklich gezockt gehabt. Mit dem Russen, wenn du irgendwo richtig reingecrashed bist, ist der Charakter rausgeflogen. Geil. Okay. Point. Zu hoch. Yes. Ist immer noch ein bisschen zu hoch gewesen im Fall. Ja, ich weiß. Aha, okay. Der ist gut, der ist super. Ja, Mann, ja, Mann. Nein, Mann. Lobet den Abend nicht vor dem Tag. Genau. Weil eventuell bleibt dein Penis trotzdem trocken. Genau. Und du bekommst ein sauberes Schwanz im Gesicht. Genau. Oder ein schmutziger. Ja, nein, das ist ein Ding. Mit Eichelkäse. Bauern sucht eine Frau da in der Schweiz. Ja, jeden Morgen sauberes Schwanz im Gesicht. Er hat eben Kuhdinger gemeint, weißt du, zum Reinigen, Melken und so. Ja, safe hat er das gemeint. Nein, er hat es eben vorher erwähnt und nachher hat er auf einmal gesagt, ja, sauberes Schwanz im Gesicht jeden Morgen. Und die Frau hat ihn so angeschaut. Ist ja kein Pur oder so, weißt du? Oder der eine, ich habe schon mal Sex gehabt mit einer Frau, aber ich tue das nie wieder einer Frau What the fuck? an. Ja, eben. Ja, man sollte auch Sex mit ihnen haben und sie nicht vergewaltigen. Also. Oder meint er damit echt Einfach etwas nur der, anderes? ja, So. einfach der normale Sex. Ja, da Und wäre er ich mir jetzt nicht so sicher, ob er nur auf das raus will oder eben nicht damit will sagen, so vielleicht wieder zurück zu der guten alten Zeit. Ich meine, du weißt ja, Bauer sucht Frau ist 2005 rausgekommen. Ja, du Sex meinst mit Tier ja, ist 2005 gesetzlich verboten worden. Ich meine nur, es. du meinst, du meinst ja da die alte, gute alte Zeit mit dem Bettlaken über der Frau. Mit dem Bettlaken über der Kuh, Bro. Dazu kann ich nichts sagen. Ich kann davon nicht mehr bekommen. Ich bin ein Stadtjunge. Bro, ich bin Urseebacher. Seit ich auf der Welt bin, bin ich in Seebach. Also, Glaube, da muss ich nicht viel anderes dazu sagen. Die Bauernhöfe, die wir da haben, haben Angst, dass sie in die Luft gejagt werden, einfach weil sie nicht hübsch aussehen. Kollege, darum sage ich ja, ich bin ein kompletter Stadtjunge. Komm schon, komm schon. Ananı, kükünü, neneni, ne varını yoğunu, ya sikeyim sana. Ich verstehe die Sprache nicht, hat aber geil geklingt. Das ist nicht Türkei-Türkisch, sondern das ist Balkan-Türkisch. Okay. Jui! Varını yoğunu sana, o araba sikeyim. Genau, Yogi Berge spricht. Fliegen! Falsche Richtung fliegen. Da hätte der ein Wallride ein bisschen weiter führen können stellen. Hätte er können, ja. Hat er aber nicht wollen. Genau, scheiß fucking Ecke, ey. Die ganze Zeit. Nein, er hat sich da überlegt, also, dass es richtig abfuckt, wenn es nur so ein bisschen so kurz ist und du richtig hart musst ausgleichen dort, um dranbleiben. Da hast du dir ein bisschen zu viel gedacht. Ja, sorry, lass mich doch denken. Ist nicht deine Pforte. Wieso? Findest du, hätte ich wirklich anders machen oder was? Ich hab nur Spaß gemeint, ich bin da oben. Ja, geil, geil. Siehst du, habe ich eben gleich gut gemacht da. Passt schon. Ein bisschen Geduld. Weißt du, die drehen da durch. Ja, das ist so. Yeehaw! Tschüss. Fick dich, Kollege. Unga Ponga. Hi. Hui. Oh. Ja, ich kommentierte Kommentar von Kommentieren, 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 Kommentare, Kommentieren, kommentierte Kommentar lautet von Chris. Jo, was geht mir, Brede? Ja, nicht viel, Brudi. Und bei dir? What up, bitch? Ja. Di. Und, hast du geschafft? Ja. Nice, komm auch. Hier lang. Komme gleich gucken wegen kommentierte Kommentar von kommentierende Kommentierer kommentierender Zaubermoney. Fick dich, du. Scheiße. Okay, gut, da. Kommentieren, das Kommentar von kommentieren, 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 Kommentar, kommentieren. Wir gucken. Stoned? Ja, sehr, bisseli, immer. Ja, sehr. Weißt du, wo ich uns sehe? In WW2. Ja, Mann, Bre, müssen wir auch wieder mal zocken, Bre. Gibst mir mal Bescheid, wenn du zocken kannst wieder. Dann wir gern COD, diese. Ein bisschen WW2 muss sein. So, scheiße, jetzt habe ich gerade Kommentar weggemacht. Come on, Bro. So, PS4 kaputt. Ja, nee, ne, was ist da los? So. Oh nein, du Arsch! Ich hab wieder rufen wollen, Mann. So. Immerhin, immerhin, jetzt hat's geklappt. So, ich hab gesehen, dort unten liegt noch mein Spoiler. Oh. Mann, so ein riesen Spoiler ist nicht immer von Vorteil. Eigentlich nie. So, did it. Das fahren wir ihm mal entgegen, oder? Ein bisschen Unga Bunga. Uäh. Du Bastard. Ich war das noch gar nicht. Ich weiß, was du vorhast. Ist die Ja, Furt. Unga Bunga, ey! Geh mal weg. Nein, ich warte. Mach jetzt keinen Scheiß. Unga Bunga! Du bist schon ein kleiner Bastard, oder? Ah, da ist ja noch mein ganzes Auto, nicht nur mein Spoiler. Du bist aus dem Auto ausgestiegen. Du bist zu Fuß gegangen. Ja, Mann. Ich weiß. Du bist ja echt so ein kleiner. Ja, aber ich ziehe keine Waffe, keine Angst. Ja. Wer zockt mit dir? Mit mir zockt mein Brudi Mumu. Murat kann diese. Nur ich darf ihn Mumu nennen. Für Forto ist es Murat Khan, diese. Musst du immer sagen Murat Khan. Kannst du nicht einfach sagen Murat. Weil sonst ist er so nur ein Murat und ein Murat, das ist weniger speziell als ein Murat Khan. Wieso hast du mich nicht einfach umgefahren, Bre? Ich bin dich da so am Beleidigen und so und du fährst noch richtig lieb um mich herum. Ja, ich bin ein lieber Sieg. Anscheinend. Momo. Ja, Momo. Voll, voll, Momo. Genau, Momo. Und er kämpft gegen graue Männer. Momo, da dieses komische Etwas, weißt du, was ich meine? Nein. Nö. Hey, warte, ich komme mit dir mit, hey. Au. Lol. Damn it. Aua. So. Ja, weiter geht's, Bre, weiter geht's. Unga, Bunga. Mach lieber einen Sprung runter, haben wir Ruhe für ein paar Sekunden. Ja, hab ich gemacht. Unga, Bunga, Unga, Bunga, Unga, Ficke. Damn it. Ich bin gerade zu behindert zum Anspringen. Unga Bunga. So. Ey, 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 Unga Bunga! Muss ich justieren da. Justieren, perfekt ausrichten und Gas. So. Oh nein! Ich hab die Wand vergessen. Karma, Bruder, Karma. Ah, was geht? Unga Bunga. Unga Bunga, Unga Bunga! Oh. Das hat nicht ausgereicht von der Entfernung. Ja. Du darfst mich ruhig überholen, alles gut, mach nur. Unga Bunga! Unga Bunga! So werden wir nie fertig. Ja, das ist absolut korrekt. Ja. Unga Bunga. Unga Bunga. Nö! So will ich nicht. Ah, kommentiertes Kommentar. So. Schau mal Insta. J, A, du Ofenkartoffel. Insta. Sieht ekelhaft aus. Okay. Ekliges Ding mit Ja. Glubschaugen ist das und so einer komischen Fresse, sieht aus, als hätte man ihr so, weißt du, das Glasgow-Lächeln eingeschnitzt. Aber ich glaube, es ist kein Unga Bunga! Es ist, glaube ich, kein Glasgow-Lächeln, es ist, glaube ich, einfach ihr Maul. Unga Bunga! Probiert's mal mit Gemütlichkeit, mit Ruhe und Gemütlichkeit. Wirf deine Mumu über Bord. Denn wenn du stets gemütlich bist und etwas appetitlich ist, dann überdreh dich und probier es nochmal von vorn. Also, I don't know, ob mit dem, wo du spielst. Was? I don't know, ob mit dem, wo du spielst, aber der heißt auch Momo. Also, ja, diese, okay, ja, diese ist hässliche Momo, diese. Weißt du? Meine ist nicht so hässlich wie diese. Ist hässlicher. Den Arsch ist hässlicher, du Das Bastard. ist auch wahr. Das, ja, zwar, ich weiß nicht, ob das wirklich. Ist mein Arsch hässlicher als Momo? Das musst du selber wissen. I don't know. Leute, soll ich Fotos in Insta stellen zum Vergleichen? Könnt ihr abstimmen? Bunga Bunga. No? Yes! Aber I'm the survivor. Lol. Was hast du wollen sagen? Survivor? Okay. Nothing, nothing. I wanted to say nothing. I am nothing, my brother. I am nothing. Ich möchte gerne Survivor. Ich möchte gerne Survivor. No, guckst du, wie ich da am Fahren bin. It's the eye of tiger, it's the end of a fight. Oh fuck. Yep, genau. Okay, vielleicht, wenn ich so tun, als wäre ich ein Seemann, so, weißt du, so, there once was a ship that put the sea, the name of the ship for the Beliotti. Ja, nein, dann müsste ich halt Shipping to Boston singen. No, the wind blew up her bow, dip down, oh blow, my Billy boy blow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tongue is done, we'll take our leave and go. Ist doch geil, oder? Ja, geht schon. Also nicht, wenn ich singe, ich meine an sich das Lied. Ja, das Lied habe ich gemeint. Das sollte ich mit dir fucking Stimme. Ja, nein, da weiß ich, aber. Es Nicht, ist dass du dich halt, da irgendwie schlecht fühlst. Ich weiß, meine Stimme tönt Schau, ich schrecklich. Fühle mich nur schlecht. Ich fühle mich nur schlecht, weil ich das Gefühl gehabt habe, dass jemand gerade versucht, einen Nagel in mein Ohr reinzuhämmern. Das ist nicht wahr. Ich habe lediglich probiert, dir Ohrenkrebs zu verpassen. Ja, aber das ist eine komische Strahlung gewesen, das wirkt bei mir nicht. Ah, okay. Mein Grössenwahn schirmt mich ab. Ach so. Das kann ich ja nicht schmücken, Alter. Wow, ich hab's endlich aufgeschafft, Bitch! Weißt wiederum, dass du keine Nase hast. Yeah. Beweg deinen fetten Arsch da rauf, Mann. Sorry, ich bin nicht Eunuch, ich bin verheiratet. Und habe zwei Kinder, also kann ich kein Eunuch Das sein. heisst nicht, dass du jetzt kein Eunuch bist. Du, also, Nein, bin ich keine. Ich bin keine. Aber ich muss schon zugeben, das ist gut, Mann. Ja, wenn es beim Dieses Lied ist Unverheiratet Müll. ist. Nein, Chris, dieses Lied ist gut. Ach, War fick heute dich. früh direkt bei Frühstücksfernsehen Thema. Ja, was? So berühmt, oder was? Gebe dir. Hab gegen Gesco. Okay, was auch immer. Was wolltest du sagen, mein Momo? Keine Ahnung. Okay. Ich habe bei der zweiten Tabelle "Fick dich" gesagt. Ah. Die Ach zweite so, Wand. du hast nur "Fick dich" gesagt. Ach so. Ja, an der zweiten Wand. Ach so. Okay. Trucks ist zwar gut, aber der überdreht ab und zu zu oft gefühlt. Ja. Hab geschossen, hab gegen den geschossen. Ach so. Der soll weiter Post austragen. Ach komm, lass den. Der wird jetzt kurz berühmt und so in einem Monat kennt ihn wieder kein Schwein. Gönn ihm das doch. I can do this, my friends. Ah, oder ja nicht. Nein, zu viel. Zu viel. Über der Ziellinie hinweggeflogen. Ja, ein bisschen. So ganz dezent. Dezent, eher undezent. Ich gönne es vielen, aber nicht so einer Pfeife. Wieso? Was ist da los? So, ich gönne es jedem, der berühmt wird. Die haben es sich immer selbst erschaffen, guckst du. Weil diese zum Beispiel, du hast verdient diese, hast du dir selber erschaffen diese. Gönnung, oder? Bei dir ist es die Rapkunst, die dich berühmt gemacht hat. Dann gibt es Leute wie ihm, wo der Gesang ihn berühmt macht. Dann gibt es Leute wie so diesen alten Typen aus Österreich da, wo wegen fickende Familie und sperren sie im Keller berühmt wird. Und jeder wird auf seine Art berühmt. Gibt auch Leute, die wurden berühmt, weil haben sie Gas auf andere Leute angewendet. Diese. Gibt da so einen. Ist auch aus Österreich. Oh yeah. Hi. Ei. Oh. Ich hab will ganz runterfahren wieder. Way, you did it! Was geht, was geht? Nix. Nicht, okay. Ja dann. Na, fick dis Looping in der Arsch rein, du Bastard. Han dich auch lieb. Ich rede nicht von dir, sondern von deinen Bastarden, die GTA 5 designiert haben. Aha. Ich hab gedacht, du meinst den Map-Erbauer. Was sollte ich mit dir, verdammt? Nein, ich Tja, I don't know. Weil du bist zwar auf die dumme Idee gekommen, aber die vom GTA 5 Hersteller, die haben überhaupt das Ganze ermöglicht. Ja. Alle anderen arbeiten dafür hart. So, Jik. Was meinst du mit Jik? Jik? Helikopterfahrer? Bist du nicht da draußen, wo ich stehe? Nö, hä? Nein. Ja, du solltest da draußen, wo ich stehe. Ja, also hallo, was erlaubst du dir weiterzufahren? Weil ich dort bin. Boah, ey, ich habe einen Hunger, muss jetzt einmal etwas zu essen machen, Mann. Ja, ich versuche auch noch ein, zwei Mal und muss ich spät. Voll easy, voll easy. Fuck. Wie viele fucking Points hat das? Nummer 25. Oh. Also ich bin die Map schon mal ich glaub die gsi. Ja, ist die gsi, die bin ich 17 Minuten gefahren. Ja, so als ob du meine Rekorde nicht kennst. Ah ja. Come on, come on, come on, come on. Ein bisschen oben drüber. Letzter Versuch, nein. Sonst wird es zu spät. Easy, easy. Das ist ja nicht gut. Oh, Zaubermoney, dein eigenes Hash ist, hey, dein eigenes Haze ist jetzt dann auch auf dem Markt. So. Nice, nice. Also CBD oder was? Chillig, chillig. Allerdings nur CBD, ja. Alles klar, alles klar. Jo, du, egal. Nach Amerika auswanderisieren. Hast du ihn bekommen? Nein. Scheiße. Ja, nein, ist gut. Es geht nicht. Sonst wird's Okay. wirklich spät. Wo ist Alles schon klar. Fick mein Leben. Ah, Kollege, bis morgen vielleicht, eh? Hab Ja, Sorge. eh, bis morgen. Du auch schlafen gut, man hört Danke. sich. Man hört sich, dir noch viel Spaß. Dankeschön. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Dau, dau. Ciao, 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 ciao. Dau, dau, Und dau, danke. dau. Jü. Und Pante. Rante, rampante. Ja, bis morgen. Peace. Ciao, ciao, bis morgen. No, wir fliegen. So. Rante, rampante. Rante, rampante. Rante. Ne, ne. Lol. Ah, meine Fresse. Boah, jetzt muss ich wieder Handy einschalten, wieder schauen da. Schmeckt zu wild. So. Läuft, läuft. Geil, geil. Gönn dir. Wow, knapp. So. Ja, Mann, chillig, geil. Nö, der Rutsche. Schön mittig fahren. Super. Let's go back here. Ja, nicht so. Okay, come on, come on, come on. Und ich düse, düse, düse im Sauseschritt. Guck aufs Navi und orte dich und nimm dich im Porsche mit. Da müsste ich hin, alles klar. Gut, ja, das muss man ja zuerst noch wissen. Ich bin mir nicht sicher gewesen, ob ich nochmal eins runter muss oder dort hinten. So. Bro muss aber schon leider wieder raus. Alles klar, Bruder. Hau rein, bis dann, war entspannt, mal wieder hier zu sein. Ja, Mann, chillig, chillig. Hau rein, Bruder, hau rein. Man hört sich, Rante, Rampante. So. And we go back here. Down here. Holen diese hier. Gehen da lang. Geben Gas. Machen Bumm. Respawnen. Fahren los. Fahren Wand. Fahren durch. Fahren hoch. Fahren hier. Fahren so. Fahren hier. Fahren wieder alles zurück. Gut, guckst du her. So, ja, siehst du diese, gut. So. Fahre nochmal hier, kurz, so, umhole Anlauf. So, siehst du. Gebe Gas. Bisschen Gas muss sein. Kommt der Spaß von ganz allein. Gibt Leute, die das zu wirklich genommen haben. Aber, ja. Und jetzt, ah nein, Quatsch. Ist gerade da hinter mir, muss ich weiterfahren, oder? Ja, voll. Der war right. So, nämlich. Ui! No, das habe ich vergessen. Das habe ich am Schluss nicht mehr können aufziehen, so ein Dreck. Let's do this again, weil war so gechillt. Jetzt tun wir nochmal und ficken diese. So. Okay, jetzt aber Wusa, Wusa, warte, ich mach da andere Beruhigungssong. Slow down, take it easy. I see you, baby, cruising right down the street. Slow down, baby, put your mind at ease. Slow down, take it easy. Yeah. Lol. Ah, ich muss die ganze Zeit an Hunger denken. Ich sollte wirklich etwas essen, verdammt. Aber ich will jetzt zuerst die Map schaffen, dass ich dann gechillt kann den Stream beenden und mir dann gemütlich Essen machen. Hui! Boah, wenn ich jetzt da hätte können weiterfahren, alter Shit, Digga. Boah, das wäre ein Boss gewesen, Mann. So. Aha. Nächste Obstacle. Dann da. Sehr gut. Alter, wie schlecht bin ich gerade? Digga, das ist nicht normal, Alter. Ey, und Leute, wirklich, ich habe die Map schon in 17 Minuten geschafft. Das ist mein Rekord, so. Ihr dürft den gerne knacken kommen, das freut mich, wenn ihr das schafft. Könnt ihr mir auch gerne den Videoclip schicken und ich lade das gerne bei mir rauf. Falls ihr Bock hättet auf das, kann man so einrichten, oder? So, jetzt. Gut, brav. Aber eben, für mich ist übrigens mit untunten XA21, soviel ich weiß. Oder nicht? Bin mir gar nicht sicher. Ich schätze mit dem XA21. Ja, auf jeden Fall untuned. Und da habe ich nicht hin müssen. Alles klar. Wo denn? Dort ganz runter. Oh man, I can do this! I can do this! Nein! Wäre geil gewesen, ja? So, easy. Aber ja, das ist auch dort gewesen, wo ich sie getestet habe, um sie zu veröffentlichen, wo ich die 17 Minuten geschafft habe. Das war halt direkt gewesen, nachdem ich sie fertig gebaut habe. Ja, ist schon kein Vergleich zu jetzt so, glaub, ein Jahr später oder zwei. Ja, 2 Jahre später. Seht ihr, das meine ich. Ah, dort habe ich das halt alles gewusst, so wie, was, wo, welche das fies gemacht sind und so. Dort habe ich so richtig smooth können durchcruisen, man. Und wenn ich da, also sagen wir es so, ich habe dort auch noch ein paar Fehler gemacht. Wenn ihr da komplett ohne Fehler durchfahrt, überall rein, wenden, direkt wieder raus zum nächsten Checkpoint, dann schafft ihr das auf jeden Fall so in etwa 15 bis Maximum 16 Minuten. Vielleicht sogar, ja, sind wir grosszügig, sagen wir, ich denke, man kann es sogar in 14 Minuten schaffen. Obwohl, nein, das ist schon ein bisschen übertrieben. 15. Sagen wir 15. Sollte machbar sein. Nicht für mich. Ich pack das nicht. Aber ein paar von euch Psychos dürften das eigentlich gut können anbringen. So, ist halt noch richtig, richtig oldschool, Alter. Ohne irgendwelche Wechsel und so. An sich, die Map ist einfach. Nur wissen, wo die Punkte sind. Gut. Uäh. Geilo. Ich mag so gemütliche Wallrides fahren. Yeehaw! Fuck. Denkt, ich könnte dort oben drauf landen und dann vielleicht wieder einen Wallride an und weiterfahren. Wäre schon nice gewesen, Mann. So. I am what I am to what I say. I am what I am. And I am scheiße. Ist das überhaupt korrekt da? Ja, voll. Gechillt. So. Weniger gut. Ah, fick. Verarschig. Ja, schön. Nicht dein Ernst, jede einzelne Röhre knall ich jetzt mal rein. Ah! Hui! I believe I can fly. So, respawn. Brrr. Ah, no good. No good, no. This is no good. This is good. So. Ja. Konzentration, sorry. Muss mal ein bisschen meine Fresse heben. So, cool. Eine von den gechillten Röhren. So. Wieder zurück. Und dann da runter. Dann nochmal wenden und wieder hoch. So. Nicht überdrehen. Arschloch. Arschkopf. Diese Hurensohn. Ah, ja. Jetzt muss ich wieder irgendwo runter. Ah, ja, jetzt muss ich ganz runter. I do remember. Jetzt muss ich ganz, ganz runter. So, ganz, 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 ganz runter. Von da ganz, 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 ganz oben. So. Gut. I believe I don't want to fly. No, I told you I don't want to fly. Ich kann gerade abbremsen. Es geht halt so lang bis dorthin. Oh. Gut. So. Gotteskrieger. Hätte ich aber müssen. Sorry, jetzt bin ich gerade im Moment Brain AFK gewesen. Genau jetzt, was wichtig geworden ist, weißt. Ah, fuck, man. Ja, aber jetzt habe ich wirklich langsam leicht Bauchweh vom Hunger. Ich habe wirklich den ganzen Tag keinen Biss gegessen. Nix. Jetzt haben wir da irgendwie 10, 11 oder so. I don't know. Das Handy liegt neben mir, aber ich brauche gerade beide Hände. So. Jetzt wieder ganz viel, ja. So. Okay. Düse gut, ein bisschen höher. So. Oh, nee, ne? Schon wieder überdreht, Mann. Ich kann einfach nicht fahren. So. Oh ja. Schüdli. Oder ja nicht. Ja, super. Gut gemacht, Jay. Dumm, Jay. So. Gut. Funktionieren geht tot. What the fuck? Jo. Hey cool, da bin ich wieder über im Anfangsgebiet. Guckst du, da unten haben wir angefangen. Da. Ah, das waren noch Zeiten vor 49 Minuten. So, nach oben, dann bin ich oben, wird man mich loben. Eigentlich hätte ich auch da noch einen Wallride weitermachen können. Dort hinten. Wenn man wieder zurückkommt. Das ist ein richtig unnötiger. Jetzt wieder alles zurück und wieder rauf. Sehr schön. So. Nee. Ja. Glück gehabt. So, jetzt zurück. Nachher wieder die andere Spirale dort rauf. Ah, die da hinten. Guckst du? Bling. So nämlich. Ja. Da rauf. So. Yeah, Checkpoint. Nice. Bald kommt das Ziel. Es ist halt die Frage, wie oft ich da verkacken werde, aber prinzipiell wäre es nicht mehr weit. Ah, ficke. Diri, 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 diri. Diri, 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 diri. Diri, dim, dim, dirim, dim, diririm. Dim, dim, dirim, dim, diririm. Ja, pff, das sieht nach noch ein paar Mal verkacken aus. Ha? Au! Gott verdammt, was war denn das gewesen? Was bin ich da gesessen? Scheiße, Alter. Ja. Yay! Poollandung! Ja, was? Alter, das hat noch nie geklappt, wenn ich das extra probiert habe. Mann. Damn. Krass. Poollandung. Yeah. Oh, okay, Bong Time für Poollandung. Geil. Gangster. Ja, das, hoppla. Scheiße. So. Ah, jetzt sind wir mal durchgekommen. Ha? Jetzt ist die Frage, ob wir das auch... Ja. Oh, chillig. Gutes Auto. So ist brav, das haben wir gern. Ja, chillig. Da vorne ist das Ziel. So, noch ein Salto. Und ist Ziel. Geil, geil, geil. Läuft. So, da würde ich jetzt sagen, machen wir da auch mal Ende. Ist ja schon 10:30 wieder. Ich gehe mir noch Mampfen machen und dann einen gemütlichen Netflix-Abend so. Euch wünsche ich auch noch einen ganz gechillten Abend und Peace nächstes Mal.